Der Novize Nyras hat den Verstand verloren. Er faselte davon, dass der Schläfer zu ihm gesprochen habe und ihn als einzigen Diener auserwählte. Dann griff er mich sogar an und wollte mich töten. Die Macht des Schläfers ist so gewaltig, dass sie unvorbereitete Seelen in Verwirrung stürzen kann. Nur wir Gurus haben durch jahrelanges Meditieren die seelische Stärke gewonnen, die Stimme des allmächtigen Schläfers zu ertragen. Auf jeden Fall. Ja, ich hab den Fokus gefunden. Hervorragend. Du hast uns einen großen Dienst erwiesen. Bring nun den Fokus zu Cor Kalom. Er wird wissen, was zu tun ist. Wie sieht's mit einer Belohnung aus? Da du kein Bruder unserer Gemeinschaft bist, werde ich dich entlohnen. Nimm dieses Amulett als Zeichen meiner Dankbarkeit. Genau, wir stehen. Na los, lass mich vorbei. Wir brauchen Amulette und Gegenstände und alles, was irgendwie wertvoll is. So, suchen mer Cor Kalom auf. Der war ja irgendwo da oben in seiner Baumhütte. So, wie is der wieder aufgegangen? So, Cor Kalom. Ach, da hinten war er, da wo der Wächter steht. Dürfen mer einfach rein? Ja. Da haben mer doch. Was willst du? So. Y'Berion schickt mich. Ich habe den Fokus. Ah, der Fokus. Jetzt kann ich mich endlich den Studien über die Magie dieser Artefakte widmen. Wenn ich nur ausreichend Sekret hätte. Verflucht. Ich halte mich da lieber raus. Sekret? Ja, wie du sicher schon weißt, stelle ich die Elixiere für die Anrufung des Schläfers her. Ich benutze dafür das Sekret aus den Zangen der Minecrawler. Du weißt doch, was Minecrawler sind? Allerdings. Ja. Ausgezeichnet. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Immer wieder dieselbe Leier. Erzähl weiter. Also, ich hatte vor kurzem eine Vision vom Schläfer persönlich. Er gab mir ein Zeichen. Er gab mir zu verstehen, dass es ein anderes Mittel gibt als das Sekret der Zangen. Und er wählte mich, diese Mission weiterzugeben. Du bekommst diese Mission nicht von mir, du bekommst sie vom Schläfer. Nicht möglich. Schweig, Narr! Er gab mir zu verstehen, dass mein Weg richtig ist, nur dass das Mittel nicht stark genug sei. Das bedeutet, das Mittel, was wir suchen, finden wir bei den Minecrawlern. Nur die Zangen sind nicht ausreichend. Es muss etwas anderes geben. So. Habt ihr die Minecrawler nie untersucht? Ich meine, vielleicht gibt es ein anderes Körperteil, das mehr von dem Sekret enthält. Natürlich haben wir schon einige Minecrawler seziert, aber nur ihre Zangen scheinen das Sekret zu enthalten. Es muss etwas anderes geben. Finde ihr Nest und du findest die Antwort. Na toll. Wo finde ich die Minecrawler? In der alten Mine. Ich hab mir schon fast gedacht, ja. Y'Berion sagt mir, du würdest mich entlohnen, wenn ich dir den Fokus bringe. Tatsächlich? Hat er das gesagt? Nun gut. Ich denke, 50 Erz sollten reichen. Für den Anfang langen 50 Erz. Wie kämpfe ich am besten gegen die Minecrawler? In der Mine sind Templer. Sie jagen die Crawler wegen ihrer Zangen. Wende dich an Gor Navid, er wird dir helfen. Wie soll ich in der Mine das Nest finden? Das ist der schwierige Teil der Mission. Ich kann dir weder sagen, wo noch was du suchen musst, aber der Schläfer wird bei dir sein. Na, dann bin ich ja beruhigt. Wenn du meinst. Das wird bestimmt ein blutiges Abenteuer. Nimm diese Heiltränke mit. Ich gebe sie dir nicht, weil ich unbedingt will, dass du am Leben bleibst, sondern weil diese Aufgabe erfüllt werden muss. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ja, weil Gor Kalom zu faul is. Wir sehen uns. Möge der Schläfer dich erleuchten. Nee, wir gehen alleine. Und die Kiste könne mer widder net ausräume. Ja. Dann würd ich sagen, gehen mer zur alten Mine. So, wo geht's nochmal obi? Ach, da. War doch klar, dass das Ärger gibt. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. So, als erstes kann ma aber noch dann im alten Lager vorbeirenne und Raven von den Neuigkeiten erzählen. So, das war Sackgasse. Das war unsere Fackel. So, also zurück zum alten Lager. So, wen hammer denn da? Ein Scavenger. So, der hat's schon mal hinter sich. So, die Fackel lassen mer liegen, weil die braucht mer anscheinend nimmer. Es scheint endlich mal wieder Tag zu werden. So, ein Varan. Die schaffen mer ja mittlerweile auch. Den werden mer direkt gleich niedermachen. So. Wen hammer da? So. Den hätt mer. Und dann könnt mer eigentlich einen Abstecher in die Goblins-Höhle machen. Nachdem mer uns aber geheilt haben.